bleef Piraten entschëllechte klenge Retard, et waren méi Leiit am Tschagin, wie man gerechen hatten, dofir hummer eng kleng Verspätung krit. So alle gute Merci, dats nowen op Kolmar Biersch kom sit, dat auch kein Zofall, dats ma Kolmar rausgesicht hun des Keier, weil die hudet jo als 3 Piraten alle gute mat krit. Lächt Joer war Mendi hai Kandidat fir de Gemengerot an, wie dat so geheiert als Pirat als direkt dra gewählt gin. Echt Wahl an direkt dra gewählt gin. Dufir großen Applaus fir Mendi als echt weiblech Piratin dra gewählt. Dufir war man natürlich hofrisch fir haute Nowen an das Schein Gemeng zu kommen. An net mit Mendi méi auch alle Götten Dir, wo der so zahlreich Nowen kommen sieht, das sind Zechen, dass als Partei ganz stabil ass an een solide Wurstum higeloet huet. Den nowen Gerre gesot mir 500 Leiit, mir sinn awer op 490 mat de Moien an der Mamba-Datenbank rausgezünnt hun als klengen Challenge, dats man nach 400 grosser Vakanz die 500 ginge knacken. Mi hunn is an den lächten 2 Joer intern nei opstalt, Partei as ganz stabil gi mat eng grossen Reckewand schwng dut Göster den Politbarometer gesinn beim Sven se Resultat kennt geschwonnen, ke Balke méi wo no Uwe ka goen, Meer Hunner is rëm kräfteg ausgebaut an dat as auch ganz gut an schmeng dat Regiments vill Hoffnungen fir Zukunft fir all die Herausforderungen wo lo kommen. Et war net eng einfach Zeit, et war eng Zeit, wo man auch vun politische Partner bëssen ënner der Gürtelin so attackiert gesinn sieft dat vum Staatsminister himself, dat se mal einfach gesott als Parteifinanzen wären net an der Reihe der Rënner der Strunschmeng, das war nach half Joer 2 Joer hier. Du Meer is gesot, mir si kein klein Junge mir losen ass dat net gefallen. Da immer op Griechgang a wegrutrecht Piraten. Als Parteifinanze waren ganz klar, et war kein Problem do an den Staatsminister, huet mat dem politische Movement sech selber an de Knie geschoss. A fir bisssen en Ausblick ze ginn a woche klenge Rückblick, wéi stark, dats man Zwischenzeit gisinner noch fir Ech bisssen ze soe wo man de nächste Gemengewahlen als Schwéierpunkter Werte leen, hummer eng PowerPoint firbereten Claude Genglauet déi Firbereder so dem Claude auch allgemeng e ganz grosse Merci, well als echten Maderbeter vun der Partei as Tieren den fir dës Stabilitéit mat gesuerchte, da fir de ganzen Opfern. De grosse Merci im Claude Gengler. An Zwischenzeit hunn Piraten 6 Gemengekonseien dazu Peting, wo der 2 sinn, zu Remech, zu Kliew, zu Kirlen, zu Esch-Ulzecht an der Stadt Lützeburg. Losoen. Ja, Loso Kliew dummer doch go ken. Du war so eng andere Blatt wiech. Also 2 zu Peting, dat wees ich, weil dat sinn selber an de Christian Welter, dann 1 zu Remech man Daniel Freres, dann Lot wie gerade erwähnt zu Kolmar Biersch Mendi Arendt, zu Reden den Raymond Remakel an am Parkhausen de Charlie Müller. An der Tumme schon enkeer op enger Landquart Schein verbildlicht. Dann zu den nächsten Slide zu den Landeswahlen. Du gesieht bei den helle Punkte, wo man immens stark waren, dat ass fir allem den Dave Süden, dann den Osten, an Hai am Norden, wo man immens stark waren, an der Gesider nach enkeiert Moyennen, wobei dat war 2010, also ich kann nicht garantieren, dass die Resultate am Moment ernst sind. Dann am Vergleich mit den anderen Parteien, du hast es so gewirrscht, dass man zugur die Großparteien an einzelnen Gemengen geklappt haben, müssen zugur an einzelnen Heichspurgen, die mit kleinen Parteien überholt, wie zum Beispiel die Linke zu Deverding oder zu Befort, also das größte LSRP, haben wir überholt. Wir lungen zu Peting 400 DP, wir lungen zu Kiespelt, lungen wir bei den Namen ganz nobel. Die können das ja alle gut selber gucken. Wir haben ein Resümee, also wir sind da immens stark gewesen in den Gemengen, wo da gesehen. An Europawahlen kommt man da rausbauen. Das ist für allem den Hauptmessage, gerade weil an Europawahlen man immens stark löschte Stimmen hatten. Das soll für ihr ein Zeichen sein, dass von der Madais an Gemengewahlen gibt, dass da schon eine Großbasis auf Wählerstimmen hat. Das ist zum Beispiel zu Peting gewirrscht von 5,15 auf 14,21,
zu déi verdingt vu 4,27 op 12,63 an, wenn man lo Keel de Bänder aus den Nowen Time hun zu Keel ganz rezent eng neue Sektion gegrünnt vu 5 op 11%. Nächste Slide. Ja, Schlangwall ja schon nicht mal ganz Detailer, aber du könnt dann eigentlich ganz genau gucken. Wir setzen da dann ein Keier zum Deal online, sodass ihr da könnt gucken, wie die Einzelgemengen aufgeschnitten haben. Dann, wie geht es weiter? Für unter dir stehen lo am Juni Gemengewahlen, wo wir als Piraten ein national Löscht ausstreben, das bedeutet eine national Nummer. Dafür müssen wir ganz viele Gemengen untreten, dass wir die Werte kriegen, mehr, das ist ganz klar Ziel, weil das immer eng von den großen Parteien, die das möglich sind. Dann am Oktober 2023 Landeswahlen bekanntlich, haben wir da schon letztes Jahr als Spitzenkandidat Sven Klemmer festgelegt, und ich meine, das war auch mehr wie der richtige Schwach. Was ihr noch könnt machen als Sektionen, weil heute sie ganz viel Sektionspep am Mammenhai, das Kontakte knappen, die interessiert Leute sich Sektionen gründen an Komiteen zusammensetzen. Und da ist der Claude Gengler, den ihr da hilft, für das auf Bühne zu kriegen, für das, die Kontakte. Ihr könnt doch dort zu aller Zeit den Claude anrufen. Nein, ich denke dieselbe. Und dann, ganz, ich meine, der PowerPoint war alles. Tipptopp. Dann haben wir auch einen kleinen Bonus, wo er ganz frisch kommt. Wir nämlich selber bei TNS Ilres einen internen Sondage an Auftrag gehen, wie die Wähler eis gesagt, wie die Wähler eis erbecht auch bewährt. Und da sind die Good News, da rauskommen, was ich kurz so sie sind nach am Gangen, der Tisch muss am Ende schon von 700 Leuten, nicht auf denen 1000. Mehr, eng von den Zöllen als da, dass 9% schon sicher sind, eis an den nächsten Chamberswahlen zu wählen, an 30% sich das echter Kind vorstellen. Das heißt, wir kommen durch schon auf 39% Potenzial von den Leuten, die sich können vorstellen, an 22%, die sich noch evaluieren. Also wir waren ganz positiv überrascht, dass wir die Zahlen rauskriegen. Dann 61% gesehen als immens offensiv. Ich meine, du hast auch gut geschafft, in die Richtung wollten wir gehen. Dynamik und immens viel, und dann Authentik. Bei Kalm haben sie gesagt, nee, boah. Das ist wahrscheinlich, wenn das Sven nicht bei mir ein bisschen abregen, ein bisschen Jana Kittle gehen, dafür wird das wohl beim Kalm so ausgeschlossen. Arrogant? Nee. Ich meine, das ist eine ganz gute Message. Die Piratenpartei könnt nicht arrogant drüber, das ist ganz gut. Aggressiv auch nicht. Ja, das heißt, wir gehen so zu viel Kitteln. Wir machen es aber so, dass es nach an der Reihe ist. Und da ganz wichtig, die meisten Leute gesehen als Idealisten. Ich meine, das ist ein ganz großer Bonus für die nächsten Wahlen, dass leider als Idealisten gesehen haben, dass wir nicht einfach irgendeiner Position nachsprangen, wenn wir gerade mengen, die wäre populär. Ich habe schon herausgesichtet, dass immens viele Leute gesagt, wir wären innovant. Und ich meine, das ist auch ein Kompliment, wenn wir als Partei immer neue Positionen besetzen, wo andere Parteien sich nicht trauen oder auch gar nicht an ihrer Linie wären. Und dementsprechend Medien können besetzen und dann nach zu einem Punkt, den ich auch ganz sympathisch fand, eine große Majorität, und ich meine, das ist auch, was wir leben als Partei, finden wir es nicht konservativ. Wir sind eine wirklich offene Partei, eine Partei für jedereen und eine Partei, die an Zukunft guckt. Und ich war wirklich froh, wie ich gelesen habe, dass wir nicht konservativ wären. Und das sind nur die Zölle, wo man provisorisch kriegt, wie gesagt, eine Chance von 700 zu 1000, etwa dazwischen nach einem anderen großen Sondage, sodass wir Eisen dann in der nächsten Woche kriegen an den Sektionen auch so Material werden zur Verfügung stellen. Ihr seht, wir sind als Partei ganz stabil in NRW, und die Leute, die haben auch ein anderes Bild von uns, wie sie das nach 5, 10, 20 Jahren hatten. Ja, wir konnten aber in der Zwischenzeit doch gesagt, dass einzelne Elemente von unserer Wahlkampagne 2016 bei anderen Parteien kopiert gingen. Sie haben Agenzen beauftragt, für uns Plakate ein bisschen zu analysieren, wie man das 2016 und für 2019 an den Gemengewahlen gemacht hat. Ich wünsche Ihnen viel Spaß dabei, weil wir hatten keine Agence, das war als Team, und so eine große Merci an unser ganzes Staff, die das selber gemacht haben. Also es geht schwierig von Merci und ganz Team. Es wird schwierig für andere Parteien, für das zu kopieren, weil bekanntlicherweise gehen die ja an das Ausland sichern, an irgendwelche externen, großbezahlten Agenzen, an Schmengen.
die können so viel kopieren, wie sie wollen. Sie kriegen nie den Spirit von mir als Piraten, nur wenn wir das selber machen. Das Wahlprogramm macht das Wichtigste für die nächsten Gemengewahlen. Da haben wir eine Linie gehen, dass wir die basisdemokratisch die Programm werden ausschaffen. Der Tisch könnte sit, wo der Piraten noch ehren Input gehen zu den einzelnen Punkten, wie dann die Gemenge soll sein. Aber natürlich, dass nur die einzelnen Lokalsektionen auf ihre Schwerpunkte, weil Peting hat andere Schwerpunkte wie Reimers oder Ettelbreck, dass in die ergänzen kann. Wir werden aber als Parteileitung werden wir ein Grundprogramm für die Gemengewahlen zur Verfügung stellen, auf welche Richtung, dass wir Piraten an der kommunalen Politik wollen gehen. Und das wird über eine Online-Plattform stattfinden. Und dann, wir rechnen November, Dezember, auf einem Kongress werden wir dann über das Programm aufstimmen. Das heißt, wir sind gut in der Weg für die Gemengewahlen. Wir brauchen noch jeder Einzelnen von ihr. Jeder, den ihn gut kennt, weil es sind noch da ganz ehrlich, in letzter Zeit, wann Leute sich melden, gehen dem auf die Tisch, denke ich, ja, durch das Büro sie gescreent, weil wir eben auch aus verschiedenen Geschichten gelehrt haben, aber als Kandidaten ganz genau angucken. Dafür, wenn der Leute kennt, die sich politisch engagieren wollen, die aber, und das ist ganz wichtig, zu den Werten von den Piraten stehen, meldet sie bei uns, der Claude hält Kontakt auf, und dann dürfen die Leute bei uns kommen, dann wir gucken, ob es passt. Weil es sind noch ehrlich, wir haben noch Leute schon refusiert. Also Dinge, Ideen, Dinge, Valeuren passen nicht bei das, was wir als Partei vertreten. Dafür ihr ein großes Merci, dass ihr heute so zahlreich kommen seid, an der Gesicht, wir sind vorbereitet auf die nächste Gemengewahlen, und wir zählen da Birsch. Merci. So, und als nächsten, als einen bekannten Parteisprecher des Starsky-Floch. Ja. Ja, sieht auf. Also okay. Also, lief Piraten, lief Gast. Schon de mag auch nach Merci, ich meine, das hat schön gemacht, auch gut erklärt. Ich begrüße die auch alle gut herzlich zu Colmar Birch. Ein ganz großes Merci dann auch an all als Neumembern, an als zukünftigen Membern hoffentlich. An dem wir an den letzten Main zu größer Zwöl halber als konnte willkommen. Colmar Birch, das ist nicht immer ein wunderschönes Gemein. Wir wünschen in der Industrie, als enger Zentralität e wichtigen Verbindungssteck zwischen der Nordstadt und dem Zentrum. Außerdem als die Gemeinde, wo der formidable Mandy Arendt als erste Piratin an der Gemeinderat gewählt wurde. Und ich fand, dass ein Applaus kann ich das nicht erwähnen, Mandy aufzählt. War ich einen Test zu gucken, ob Schüttrig noch null ausstrahlt. Merci. So. Lief Piraten, lief Gast. Mit der Covid-Krise, mit der mit Sicherheit am Winter nicht geplot werden sind, durchleben wir den Moment ganz schwierig und turbulenten Zeiten. Wir Krieg in Europa. Russland feiert einen unmöglichen Attack auf die Ukraine, der von allen Seiten zu verurteilen und zu bekämpfen gilt. Für den menschlichen Leid endlich ein Ende zu setzen. In diesem Sinn will ich, dass wir all die couragierten Leute zur Platz, die an der Ukraine für Freiheit kämpfen, wie auch denen, die sich am Kriegsgebiet beginnen, ob Journalisten oder Reporter oder Leute, die humanitär Dienste leisten, eine große Merci ausschwätzen. Dann haben wir auch eine Umweltkrise, wo die Auswirkungen immer mehr sichtbar sind. Guckt, wie warm an drischen Meer schon zum Teil war, an der dringend unzugehen geht. Für auch Eisenkanner und Enkelkanner eine lebenswerte Zukunft zu ermöglichen. Viele andere Dossiers machen uns momentan auch Sorgen. So zum Beispiel Thema Index. Was nun nämlich gemacht wird, so schnell wie möglich einen Akkord durch die Chamber zu kriegen, ein Thema ob 2024 verregelt. In der Zwischenzeit bleiben all die wichtigen Fragen gestohlen. Was geschieht, wenn die Inflation weiter steigt? Aber weiter Indextranchen müssen kommen. Was geschieht 2024, wenn direkte Pur-Indextranchen gleichzeitig fallen müssen? Nur dem, was alles gesagt wird,
kann sich wohl die nächste Regierung und der Sache Zähne ausbeißen. Auch wenn ich mal sicher bin, dass als Sekretariat sich gut um den Dossier kümmern. Piraten haben übrigens klare Forderungen. Den Index darf nicht verrickelt gehen und später ausbezahlt gehen, wann überhaupt. Den Index stellt den Garant von einem sozialen Zusammenhalt dar. Und ermöglicht Zahlen und Preisfluktuationen anzupassen. Und ermöglicht Kaufkraft zu erhalten. Und nicht das wohl, tauscherweise, und da liegen ist sicher nicht falsch, die einzige Lohnerhöhung, die viele Leute je an ihrem Leben kriegen. Und gerade da, wo das mehr wichtig, gerade da, wo das mehr wie nötig ist, gibt zum Beispiel auf lächerliche Mesuren von 7,5 Cent auf den Liter Brennes gesagt, wo sogar der Vizepremier sieht, und nicht schon einmal betont, dass sie unter sind. Aber wo gehen wir dann hin? Und da könnte eine weitere Krise dabei. Wasser gesagt, haben wir seit Jahrzehnten eine Logementskrise, wo bislang keine Regierung, aber auch kein fertiggebracht wird, sie minimal unter Kontrolle zu bringen. Das Regierung kriegt sogar eine Medaille, weil einer Tier aus Wohnen so teuer ging wie noch nie. Wenn ihr proprietär ist, und mehr, wenn ihr ein dicker Proprietär ist, ist ihr natürlich froh, wenn die Preise klammen. Es geht sozusagen reich über nicht, ohne einen Fangerkrumm zu machen. Dabei darf wir aber nicht vergessen, dass Großteile von der Bevölkerung vom Mindestlohn bis weit an die Mittelschicht daran sich keinen Tag mehr über dem Kopf legen können. Das ist erschreckend. Gerade die Leute muss sich gekümmert gehen. Gerade die Leute kümmern Piraten sich. Und da gehen es auch nach Themen, die nicht so an der Öffentlichkeit stehen. Und trotzdem als Aufmerksamkeit verdienen. Zum Beispiel die geplanten EU-Direktiv zur Chatkontrolle, die einen massiven Angriff an die Privatsphäre vom einzelnen Bürger durchstellt. All Privatchats, ob Nachrichten oder E-Mails, automatisch nur abfälligen Inhalte zu durchsichern, bedeutet dann von der privater und digitaler Korrespondenz. Als Pirat können wir das nicht akzeptieren, und fordern die Regierung auf, die Abführung von der Chatkontrolle auf EU-Niveau zu verhindern. Das sind altnäs just ein paar Beispiele dafür, was alles schief läuft. So, dass sie sich nicht zu wundern braucht, wenn Politikverdrossenheit sich immer mehr breit möchte, und viele Leute glänzlich Flamme kriegen mit der Politik. Oder einfach sich dem Brungebuch ausschließen, am Mengen, die wären die bessere Alternative. Und gerade da wennst, sind ich umso mehr stolz darauf, sonst gebe ich nicht stehen, politisch engagiert zu sein, und das natürlich bei den Piraten. Pirat zu sein heißt nämlich, Member von einer Partei zu sein, die dem Bürger nur lauscht, nur steht und eine Menge Stimmen gibt. Wir sind Verfechter für Freiheit und Gerechtigkeit, genauso wie Transparenz, Basisdemokratie und Bürgerbeteiligung. Als Oppositionspartei so mir das, was viele Leute auf der Zunge liegt. Wir kritisieren anhand Frohen Unkohärenz und Ungerechtigkeiten. Und wir probieren, Missstände tatsächlich umzugehen, wie auch dafür zu sorgen, dass überhaupt über sie geschwärzt wird. Wir wollen dem Bürger seinen Platz am politischen System zurückgeben. Liebe Member, liebe Gäste, für aufzuschließen, will ich euch sagen, wie froh ich bin,
Haut mat Dich alle Goete kënnen hei um kon Bierch ze sinn. A seit COVID wisse mir, dass dat net selbstverständlich ass. Dofir frenech mech, mat Dich kënne Plan fir Zukunft zu machen, weil wie Di gesit, sind dës Plan méi wie neidech. Méi wie neidech fir déi viel Probleme, déi as envisagéieren ugoen ze kënnen. Ech so nicht merci. Ich übergin mal dat Bühnen fir d Wahl vun der Kongressledung. Kennt du? Merci Starsky, das war super. Den Kongressbüro als nächster Punkt. Da brauchen wir natürlich zwei Leute, die dafür sorgen, dass die Wahlen neutral und proper auflaufen, wie das sich so gehört. Und da haben wir zwei Kandidaturen gekriegt, zwar die von Christian Welter und von Luca Kraus. Hilft er Grünkarten und Blut, wenn damit auferstanden sind von Schiff. Und die Rot war nicht. Voilà, ich meine, das ist eine lasche Majorität, da muss ich nicht aufzählen. Dann die zwei Opfer schreibt und dann die dir Ablo für den Wahlauflauf sorgen. Und da kommen wir zur Präsentation vom Finanzbericht vom Gilles Merz. Gilles, da komm du auf den Stift. So. Ahoi! Lieve Piraten, lieve Gast, so noch willkommen an große Merci, dass ihr so zahlreich kommen seht. Wieder gemerkt, wie am Anfang waret, sind wir ein bisschen überstürmt gehen heute, war wirklich ein Undrang unter Käse. Es ist dazu gesehen, dass wirklich dass wir so zahlreich als erschienen sind zusammen. Und voilà, es sind dann heute häufig den Finanzbericht zu präsentieren, den Bilan an den Perdi Profit für das Jahr 2022. Große Merci will ich für auch der vierischer Tresorier dem Lucy Konikova, ohne dem sich viel, aber ich heute wirklich ziemlich schwer gewesen wäre. Und voilà, schon wirklich konnten ob singen Sachen neu aufbauen, was meine immense Erleichterung war, für heute nicht schaut, zu präsentieren. So, dann als echt ein kleiner Überflug über den Bilan. Hier sind wir bei einer Bilanzsumme aktiv-passiv von 201.000 Euro, 201.099 Euro und 66 Cent aktiv-passiv. Der Bankkontostand 31.12. war bei 53.903 Euro, so was es, 26 Cent. Wir hatten noch ein Prä-Umlaufen, Prä-Umlaufen am Wert von 7,777, also ein schönen Casinos-Zoll, auf 95 Cent. Da muss ich noch wissen, dass der Koordinator für nur geschwört hat, dass der Grund davon sich die falsche Decision war, die damals von der Cour des Comptes, vom Staatsminister gemacht wurden, wo sie ein bisschen an Bedrängnisbrot tun, aber so muss wo man es aber ziemlich gut gehabt tun, und das seriöse Wirtschaft tun, und die Prä wird auch das Jahr aufbezahlt gehen. Das heißt, da werden wir dann auch für das Value ganz proper durchstehen, was immens wichtig ist, weil wir dann wirklich mal stabile Face können und Value starten. Ohne Schuld, und ich meine, das ist eine immens gute Nachricht für die Partei. Dem hinzuzufügen ist dann eben noch, dass wir die Schulden massiv konnten aufbauen, eben weil auch Resetten rausgekommen sind, die wirklich lange Ausstungen, wo wir lange auf gewartet haben, auch seit vom Staat, von der Chamber. Damit konnte man dann zum Glück auch noch alle Schulden aufbauen, die müssen aufgebaut gehen. Und voilà, die Rechnungen sind alle bezahlt gehen. Das ist ein ganz guter Nachricht, und ich bin froh, die heute auch wieder vergönnen zu können. Da möchte man sagen, das ist mir einfach. Da kommen wir kurz zum Perdi Profit. Ja, hier haben wir 330.000 Euro an Kötschner Chargen, wobei die größten Posten hier natürlich Personalkosten durchstellen. Das sind ja keine Kosten, das ist einfach ein Invest, weil das durch sie, dass als Partei so funktionieren kann, wie es heute funktioniert. Und auf dieser Platz will ich alle als Personal an der Partei große Merci sagen für die gute Arbeit, die sie alle leisten und an ihren Ansatz, den sie alle für eine Partei bringen. Ich meine, das verdient einen Applaus. Dem dicken Merci an Sie.
Was Rezetten nu geht, do sind wir bei 420.000 Euro, wobei, was ganz gut ist, 103.000 Euro ege Rezepte sehen. Das bedeutet, dass der Seuil von 20%, den man laut Parteifinanzierungsgesetz muss erreichen, ganz klar erreicht, dass man sie bei 25%, das ist man nie überschrott. Wir hätten dafür 2020 ganz proper durchstehen, das ist natürlich auch, ich denke, das ist auch ein Applaus wert, dass ein Erfolg, den als Partei an dem so gemacht wird. Dem will ich noch kleine Details zufügen, dass eben Rezetten, wie gesagt, einen ganz großen Sprung gemacht bei den Members beiträgt. Das hat ihr auch in gesehen, das war wirklich massiv haut. Und so hast du darum, also wenn den Bankkonten noch gesagt, die Überweisungen, ich gucke all daran, da gesehen all bei eine Überweisung, das ist wirklich Wahnsinn im Moment an. Ich will euch auch encouragieren, dann noch den Appell von meiner Seite weiter so. Dass wir brauchen noch, also wir brauchen die Memberspreise, damit funktioniert die Partei auch, und wir müssen eben auch wirtschaften, und das ist eben eine super Sache, dass jeder sich auch so mit an der Partei mit ansetzt. Und voilà, das wäre am Großen und Ganzen, die finale Bilder wird dann noch geschwind deposiert, weil die Kodikon, so wie das immer alles der Fall ist. Und voilà, ein großes Merci von meiner Seite für die Urlaubsteuer, und ich hoffe, da kriegen wir auch den Wort von der Schachstelle. Merci. Merci Gilles für die Präsentation vom Finanzbericht. Damit kommen wir dann bei den Punkt 6. An Punkt 6 ist die Decharge vom Präsidium für das Jahr 2021. Ich proposiere, dass wir den auch mit unseren coolen Kärtchen vollstrecken. So sparen wir ein bisschen Zeit. Dann, voilà. Ja, der Wort geht los. Da ist eine ganz schöne Unanimität. Merci. Merci, merci. Damit wäre das dann angeholt. Und dann kommen wir auch bei dem Punkt 7, wo ein Satzungsänderungsvorschlag kommt. Und da gehe ich dem Gilles das Wort. Ich spiele es mal wieder. Voilà, Satzungsänderung ist am Delay angerichtet für mehr wie 2 Wochen. Das heißt, da sind wir auch konform mit der Satzung. Voilà, der kommt so angesehen, das ist auf der Website auch zu sehen. Ich meine, der hat noch lange Zeit zu lesen. Ich gehe kurz drüber. Also, den Artikel 1 geht es darum, dass wir 2 weitere Ersatzmitglieder an der Präsidium können wählen, die dann als Suppleant agieren, wenn ein Member zurücktritt. Satzungsänderung 2 ist, dass eben auch, wenn Leute zurücktreten ins Präsidium, dass dann der Kongress die Posten additionell zum Artikel 10c 8 kann dabei wählen, einfach für dann, dass keine Posten vakant bleibt, einfach logisch ist. Dann den 3 ist eben eine Anpassung eben um den 1 und 2, dass das an den angreift, dass man da keine juristische Widersprüche kriegen. An Satzungsänderung den 4 an den 5 sind sich kleine Formfehler, die man verbessert haben, die mit der Zeit, weil man auch keinen Präsidenten mit Koordinator an der Sprecher hat, ist, dass das eben klar so an der Satzung. Wenn das hier okay wäre, gebe ich das Spiel dann froh. Intervention. Oh. Oh. Ja. Ich gebe Propos, dass man dann den Errormaterial dann den Tedo anzufügen und das dann so zum Wort zu bringen, wenn das im Kongress gegeben ist. Hm? Ja, dann kannst du bestimmt gehen. Voilà, wenn der Gilles da sitzt, können wir anfangen zu wählen. Okay. Maar dann geht der Wort an 3, 2, 1, die Wählwand schläft. Okay, als auch eine Unanimität angeholt. Merci dafür. Dann kommen wir bei den Punkt 8. Bei Propose für die Anträge, da waren aber keine vorhanden, das heißt, da kommen wir dann direkt bei der Punkt 9.
De Punkt 9 ass dann d'Wahl fir Präsidiumsmembre fir die nächst 2 Joer wie der Europäen oder Jour lese könnt, dat das fir de Koordinator, de Sprecher, Tresorier, Komiteesmemberen an dann nach 2 Ersatzmemberen, wie man datlo an der Satzungsänderung gestimmt hunn. Do geht dann als Personal durchstreuen fir Flotwahlzetteln anzusammeln. Mehr als echt könnt dann auch eng Präsentation von den verschiedenen Kandidaten. Du fängt man dann nun mam Sprecher des Starski, den schmengen die braucht kein Präsentation mehr. Den net genug geschwat oder wëst awer eng Mann? Gelieft? Ah, okay, nee, dann möchte keng. Okay, so. Ma dann ja, dann geht lommel de Wort fir de Starski lass. Fall vum Sprecher. Gift er dat van Schlieft hei op Kärtchen op der Kärtchen, die da an Ärem Ordner krut, ausfüllen an können den die aussammeln. An noch zou machen, dass also immer schön zu dirbeln oder zerknücheln am besten dirbeln, dass der schön anonym ist, aber voilà. Das dauert ein bisschen. Ja, keine Innerschrift drauf, das ist wie bei der Wahl, gell? Also Punkt 9 Wahl vom Sprecher si mal lo. So, dat dauert lo bëssen dofir hollen wir einfach schon den nächste Punkt alkeiers no fir wann an de Woders kënnt schon den nächste Punkt wit Leiit kënnen sech präsentéiere bar muss schon net nach enkeier langweilen chofir schon még Intro gemet. Ich präsentéiere mech nach enke fir Koordinator ze sinn an dafir Partei dementsprechen an die nächst Wahlen ze féieren an ech genge spe mat dort vertrauen ze ginn an dënne ass dann Gilles Merz den sich der firstellen. Dann die Leute noch gebeten, den Zierdel vom nächsten Wort, also für den Markt, schon auszufüllen, abbrett zu machen. Also für den Koordinator. Das kann man dienen. Aber wenn er dann den Zettel brett hat, dann könnt der Gilles sich vorstellen. Ich meine, den Zettel auch brett. Ja, alle. So, Remoyen, alle gut. So, für die mich alle kennen, das ist der Gilles. Ich war das Präsidiumsmember seit letztem Jahr, schon 2013 bei den Piraten dabei. An Hauptverstober, also ich meine, eine Partei, die ich stolz kann sein. Ich bin attaché bei den Piraten an der Fraktion noch, wo ich den Morgan Sven hat, darf ich unterstützen. Aktuell ist die Funktion vom Tresorier FF, um Rücktritt von Lucy angeholt. Nicht bei meiner Master in der Ökonomie, also ja, da sieht es langweilig ein bisschen, dann muss ich ein paar Sachen nach neben drum machen. Bachelor in Gestion, aber am letzten Jahr habe ich den Tresorierposten gut unterstützt. Ich hatte Lucy ja schon bei Lucy gut angeschaut an die Dossien, an war schon ein bisschen schon Niveau zu lernen, an
schon noch bei de Budget opgestalten fir Wahl schon bis noch sehr zuelen an wie gesagt sind am Posten dran wie hart schwätzen okay und Mikro okay so stark verfehlen ne oh, ist gut wie gesagt schon mich an den Postelo lächt Jahr immens geschafft doch an das Posten den net dankbar ist weil das viel Arbeit du machst verbunden ich gebe natürlich frei wann ich vertrauen gebe kree für Haut können mich an dat Kommentar op den Posten zu bewähren an auch für die Partei in dem Sinn gut zu wirtschaften so merci. Wir wollen ein bisschen Relais für die Introduktion in Haut zu machen. Wir haben für den nächsten Punkt, also in dem dann der Gilles sich vorgestellt wird für den Posten vom Trésorier, haben wir nach 3 Kandidaten für vakante am Präsidium zu besetzen. Das sind Kandidatin und Kandidaten Mandy Arendt, Daniel Freres und Raymond Remakel. Ich gebe später erst da rein um 40 Cent. Ich gebe mal Mandy aufhängen, was ja heute quasi die Hausherrin ist. Und Mandy, the floor is yours. Guten Abend, liebe alle gut. Mein Name ist Arendt Mandy, ich bin heute von Colmar Birch. Sie 26 Jahre jung, sie Mom von 2 Kindern auf Beruf für Sozialpädagogin. Seit letztem Jahr sind ich Member bei den Piraten, und seit November. Mein Name? So? Und da spürt jemand? Nö, das ist von Colmar Birch. Oh so. Voilà, ich fange ein bisschen an. Voilà. Mein Name ist Arendt Mandy, ich bin 26 Jahre jung, ich bin Mom von 2 Kindern und Sozialpädagogin. Voilà. Ich bin seit 2021 Member bei den Piraten und seit November letztes Jahr auch Gemeindekonseil heute zu Colmar Birch. Ich melde mich dann das für das Präsidium, für Member zu sein. Für mich als Member ist es ganz wichtig, Präsidium ist ich auch. Ich bin der Meinung, dass man konstant und zuverlässig Parteileitung brauche für unseren Kandidaten für die National- und Kommunalwahlen eben dann noch direkt zu steigen. Voilà, das war es von mir. Merci Mandy. Dann nächsten Kandidat aus den Daniel Freres. Dann den Mikro aus op. Schönen guten Abend. Ich bin froh, den Abend hier stehen zu können. Und ich bin auch ganz froh über die enormen Leute, Members, die wir hier haben, und die Leute, die so einsetzen für das Partei. Und natürlich an all den Jahren, weil ich muss sagen, dass ich bei den letzten Wahlen schon mit dabei war, wo wir extrem gute Resultate hatten. Und wo ich mit Stolz dabei gesehen die Leute, die heißen, den Ersatz, den das. Und natürlich muss ich sagen, dass wir 2 fantastische Deputierte haben, die an den letzten Jahren für eine extreme Überraschung gesorgt haben. Ich meine nicht mehr spät wie de Moien, war den Zeitung abgemäht hat, gestern war die Matkrit hat, haben wir 2 Deputierten, die an der nächsten Reihe mitspielen, für eine Opposition, die frisch dabei ist, an so eine neue Politik möchte, also einfach nicht mehr fantastisch. Es soll nicht auch, also der Tor ist nur für den Herr Görgen, auch für den Herr Klemmer als der Tote, ne? Ich so noch für das Präsidium, ich meine, die wissen alle gut, ich bin durch alle Zeitungen geschläft gehen, wie seinem Handfuß geholfen. Leider haben wir ein Tierschutzgesetz, das nicht weit genug geht. Wenn man sich für etwas einsetzt, so wie wir Piraten das machen, an vielen Domänen, für die Menschen, und nicht natürlich auch für die Tiere, wo die Partei nachher durchsteht, ist es nicht immer einfach. Leider haben wir Leider haben wir ein Tierschutzgesetz, das uns blockiert. Leider haben wir ein Tierschutzgesetz für all die Leute. Ich meine, Johannes ist eine Madame, die da doch schon lange möchte, eine gewisse Madame Kohl, wo ich weiß, die Frau, die sich all da ersetzt,
eng Dam, die och het Leben lang dat mcht an schmeng das wichtig, wann nach Leiit gin, die se so ersetzen, deieren hu leider kein Stimm. An de Stimm versiche mir den deieren ze gin, an dem dat mir deieren hëllefen. Die Situation, die ich mat gemet hun eng relativ lang Zeit, dat sind 3 Jo hier gewesen, wo ich eng deier geholle hun, a wo ich ma absolut nächste reprochieren, wer schaut nach so an offench nach Hanno hun missen de gewissen Monter bezzuelen, dat dit man net lädt, weil schon dem deier geholle, an der deier huet lo kein verkrüppelt Patz. A wann en sech fir Rappe sasetzt, da soll ich noch dazu stoen. An egal wie d Presseinst du negativ schreift, wie ich immer gesot hun, sie Leiit die hun dat mir positiv riverbrucht, mit kann en e Glases Halle voll oder Halle Weidel. Et das hanst du traurig, wann ich just liest, dat et Halle Weidel lasst, kann den doch mal mir positiv riverbringen. Weil deiere Schutz as selbst ganz wichtigs, an das net um Papaier wo wichtigs, das um Terra wo wichtigs. An du fehlet ganz vielheit zu Lützeburg, wie a vielen andere Länder Jochheit zu Lützeburg. Aber wie wir alle Gotte wissen, get viele sind den Teppich gekehrt oder get vieles Sche geschwert, aber wenn den dann op der rechter Seite be lass, wie segem Hund wo geholle wird, da kann ich nimme staunen. Weil ich menge myner Politiker an der Regierung ha, die hu ganz anders Suge gehört, die ganz anders Sache gemäht, an die stimmt op der zweite oder op der dritter Seite. Und da muss ich sich wirklich frohen, als dat eng Politik, die Mehrheit zu Lützeburg willen. Man zerscheet net bei de Piraten. Et soll open der Chlor sehen, ich mengen ich sinne immer bequem. Ich will auch gönne bequem sinn. Ich will auch keinen gefallen. Wann ich engem Deier hëllefen, da gesinn ich in Deier wer no das an der Mächen ich dadurch. An hanst du muss iwwer sei Scheet sprangen, hanst du muss iwwer eng Lin goen, weil man leider so schwer Deiereschutzgesetz hun, fir dat ze machen. Ich ich hab's ganz ernst, dass die Herren von der Presse oder die Damen für viele Joren hun eng Petition gemäht, dat uns Deiereschutzgesetz soll geändert gehen. Es hat Gott sei Dank viele Unterstützer, vielleicht haben wir geholfen, wir haben die Petition noch durchgekriegt, dass das auch an die Chamber kommt. Leider muss ich sagen, dass wir das, wie wir das dann durchspricht tun, 6 Monate noch, ich meine 4 Jahre noch, aus dem Tram an der Stadt schon gelaufen. Die Petition als 6 Monate noch angeregt gehen, wo ich dem Deiereschutzgesetz für Stadt vollendern, die Petition vom Tram als 6 Monate noch angeregt gehen, und dann über 10.000 Leute dagegen unterschrieben. Aber den Tram ass schon 6 Monate gelaufen, mengenech, ihr uns Deiereschutzgesetz op de Leeg geholgen ass wie dat ëmzuändern. Traurig, ganz traurig. Mit do gesäit die Wutentresen, an do gesäide noch wie verschiedene Sachen funktionieren zu Lützeburg. So lo ha Job man soviel schwätzen, Ech hume schon gemeldet fir an de Präsidium zu kommen, weil ich auch Demos, wo ich dann do ugesicht gesinn, wenns dem Hund die Geschichte wo natürlich stand durch all Zeitungen gezugin ass, dat ich de Bese sinn den engem Hund geholle führt. Hun ich gesot ich zeig mich reck. Ich werde bis dat mein Jugement durch ass fir ze gesinn, dat ich awer richtig kann, du neicht falsch gemäht hun, am Stofir gesagt, wo ich dofir stehen. An du verstehe ich Lohai an ich hoffe, dat mir eng Chance geht, fir dat ich kann weiter für das Partei kämpfen. Merci. Merci Dan. Dann den dritten erlächte Kandidat. Leider der Tummer auch schon bei der Gemeng ugemerkt, man die Wirtschaft durch kümmern, als das Bühne nicht Rollstuhl accessibel, mehr dafür gehen da ja mobil Mikroen. Den dritten Kandidat ist den Raymond Remakel, den sich dann Orelo vorstellen kann. Raymond, der Flo, du hast nach mehr Bühne wie mir. Guten Abend, liebe Leute, alle Guten. Mein Name ist Raymond Remakel. Ich bin wirklich froh, ich noch alle Guten hier einzeln kennenzulernen. Viel von ihr sind ich schon kannt, da sind ich froh, für die Region noch kennengelernt zu haben. Ich gehe vielleicht etwas die Historik an. Ich bin seit ein paar Jahren Sympathisant von den Piraten, sind seit 2 Jahren ungefähr sind ich Member bei den Piraten. Und ich kann nicht so, es tut mir nicht leid, dass ich Member bin. Das ist eine Partei, wo ich fand, wo Basisdemokratie nachgelieft wird. Ich kenne eine Partei, die wird viel von Basisdemokratie geschwärzt, aber leider wird sie nicht gelieft, wie es soll gelieft gehen. Durch eine ganz große Merci an Piraten, dass die an Basis gelebt und an Basisdemokratie denkt. Merci. Just zum Abschluss werde ich meine Kandidatur machen, das ist schon ganz einfach. Ich wollte auch ein bisschen nach mir intensiv mitschaffen. Ich arbeite gerne bei Parteipolitik mit und ich wollte mich ein bisschen mehr bringen an die Partei und ich hoffe, dass mir die Chance gibt. Merci.
Merci Raymond für das Präsentation. Dir hut vielleicht bei dem heute Wahlgang erklären ein wie die Welt jetzt las. Die nämlich 3 Kandidaten, 3 Kreuzer, das Ball wie bei den Chamberwahlen. Mal pur Männer Kandidaten. Und dann haben wir eine Satzungsänderung lograt gehabt, die es ihr erlaubt, 2 Ersatzkandidaten für das Präsidium zu wählen. Das könnt aus 2 Satzungsänderungen mir hunation sagen wie lang Dauer vom Mandat sind 2 Jahre an dadurch aber bei einer jungen Partei ein bisschen mehr Fluktuation so dass man es wollen aufsichern, dass das nicht mehr geschieht. Und dementsprechend haben wir noch 2 Ersatzkandidaten, das wären Marie-Marthe Müller und Charlie Müller, die da allen 2 auch noch kennenlernt, weil ich gebe die 2 an 2 Ladies first. Marie-Marthe als echt bierden sich halt 40 Stellen. Marie-Marthe, the floor is yours. Ja, mein Name ist Marie-Marthe Müller. Es sind 60 Jahre alt, einerseits pensioniert, andererseits Studentin auf der Uni Lützeburg. Es sind schon seit Jahren schon mehr sozial engagiert, haben noch ein Zeitchen an der Schweiz gelebt, an hun dommer noch matkrit wat hecht Basisdemokratie zu hun an dass mir am Alter lo dat ich mal gedurcht tun okay du engagierst dich lo parteipolitisch an dafür sinn ich effektiv auch op Pirate gestoß, weil ich einfach eben von denen verstöpstenen anderen Parteien einfach ja eben wie den Markt wie Droge so tut ganz Politikverdrosse gesehen, aber schon aber gesehen und das war letztes Jahr, wie man macht am Sven eng Sensibilisationskampagne gemacht hatten mit Leid am Rollstuhl an mit Behinderungen an öffentlichen Transport. Und da sind ich zu den Piraten gestoßen, seitdem sind ich Member und ich präsentiere mich als Ersatzmember für den Präsidium. So nicht mehr. Merci Marie-Marthe und dann den last but not least Kandidat für Ersatzkandidat Charlie Müller. Ja, schönen guten Abend alle Guten. Ich bin der Charlie Müller, ich bin 30 Jahre und ich komme aus der Gemeinde Parkhausen und freut mich ganz besonders, dass der Kongress heute am Norden stattfindet, weil das auch ein Grund dafür, für ich mich engagieren, für den Norden zu stärken und für den Norden noch eine Stimme zu geben an der Politik und auch an der Piratenpartei, so wie meine Vorredner schon gesagt haben, also ist mir wichtig, das basisdemokratisch an der Politik zu stärken, dass Schiedereen, dass Bürger eine Stimme haben, auch für genau das anzusteuern, was doch schon der Parteisprecher gesagt hat, den Index, zum Beispiel die Kaufkraft von den Leuten stärken, aber auch an Themen wie dem Logement proaktiv vorgehen. Und dafür habe ich mich als Ersatzmember für das Präsidium gemeldet, für diese Partei zu erlauben, ob die nächsten Jahre, die wichtig werden sind, ein gewisses Zwiebel an ihr Arbeit ranzubringen, dat mat der neidischer Ruhe an aber der neidischer Kraft. Merci. Merci Charlie für die Präsentation. Da hätte man dann auch der Ersatzkandidaten präsentiert. Passt auf, wenn der Lo Erzählen aufgeht, geht als ich nach Erzählen für Präsidiumsmembern auf, und nicht schon für die Ersatzkandidaten. Ich weiß, dass chevauchiert sich alles ein bisschen mehr. Das am Ende von uns alle Guten, weil du nur nicht eine lange Rede zu halten und die Welt ja nicht recht mit eine Menge Uhr bei der Part kommen. Last but not least, wir haben noch ein paar andere Posten, das sind nämlich als sogenannten Themenbeauftragten, das sind Leute, die sich ganz spezifisch mit einem Thema auseinandersetzen, an statutarisch Member von der Parteileitung sind, das ist auch hier an den grossen Kreis immer mit angebunden sind von den Decisionen, die Partei möchte.
an do Hummer am ganzen féier richtig Kandidaten an een den wo ich ganz froh sind, dat den net nëmmen Präsidiumsmember wild sinn, wodurch noch an der Parteiledung wär méi bewusst nach ein Thema wild sich zusätzlich oplöden an dat wären der Reino ich mein das alphabetisch de Chris Berner, den sich op de Poste vom Themenbeobtrachten Umwelt bewirbt, de Stephen Curves, den sich op den Themenbeobtrachte Finanze bewirbt, de Matthias Godefroy, den sich op Thema Jugend bewirbt, Marie macht Müller nach so ein, die net mat enger Kap zufrieden sind Thema Erbecht huet schon bësse gesot fir war. Andere Remer Rëmmerkel Themenbereich Handicap. Ich gewech Bierden der Reino sech en Kapier ze stellen, an do gewech dann am Chris Berner fir den Themenbereich Umwelt ufenken. So, guten Abend, Piraten. Ich habe mich auf der Posten für Umwelt gemeldet, weil ich selber in Biolog bin. Ich habe eine Ausbildung an verschiedenen Themenbereichen an der Biologie gemacht. Ich habe doch schon ein Jahr den Spaß oder auch eine Pflicht oder auch den, ja, ich hatte Spaß und nicht Pflicht, aber ich hatte Spaß für eine Europawahl mitzugehen. Da konnte ich auch an verschiedenen Tamelrunden teilholen. Und ich habe mich da relativ gut gespielt. Zu argumentieren an mein Wissen kann ich da auch gezielt ersetzen. Und dementsprechend fand ich, dass ich für diesen Themenbereich Obtrachten ja, mich gewählt habe und auch noch eine gute Hoffnung habe an so was ich sehen, dass ich das werde machen. Merci Chris, da kommen wir lo zum nächsten Themenbeobtrachten Kandidat, das ist der Stephen Curves für Finanzen. Stephen, wann schrieb? Guten Abend, vielmals merci Sven, Marc. Ich bin vor engem Jahr bei Piraten angefangen. Ich hatte mit Sven und mit Marc geschwärzt. Ich lebe ganz fest an der Partei. Ich bin selber 43 Jahre alt und 3 Kinder, wohnen zu Monnerich, sind aktiv an der Finanzindustrie und dafür gebe ich gerne an der Partei helfen mit all den Sachen, die die Finanzen anbelangt. Ich gebe euch dann noch für echt Vertrauen bieten. Vielmals merci. Super, merci Steven. Und dann den dritten Themenbeobtrachten für Jugend werden Matthias Godefroy. Guten Abend, mein Name ist Matthias Godefroy, ich bin ganz neu an der Partei. Ich bin auch der Präsident vom Jugendrat, der offiziellen Vertretung von den Jugendlichen zu Lützburg, rund 100.000 Junker, die ich vertreten. Ich wollte mich bei den Piraten neu engagieren, neuen Challenge angehen, weil mega mehr noch eine Partei ist, die den richtigen Weg wird angehen. Du willst Mat schaffen an die Jugend als ein Thema, auch ein Zukunftsthema, an Mengen, sie viele Probleme, wo du schon direkt an das Thema will ich dann auch matt gestalten. Ja, merci. Merci Matthias, und dann könnt bekannten Gesicht zur Bühne. Nee, nicht der Marc, Marie macht und hat bewirbt sich für das Thema Arbecht. Ja, Arbecht als ein ganz wichtiges Thema. Arbecht als ein Grundrecht für alle Menschen, an das an dieser Verfassung festgehalten, an das kein an seinem Grundrecht durch irgendwelche Gründe davon aufgehalten gehen. Mehr Arbecht bedeutet aber auch 40 Jahre Lebenszeit. Und das ist nicht wenig. Dafür, am 100 Stunden orientiert, muss Arbeit mit einem anständigen Lohn bezahlt gehen, für das jeder kann davon leben.
Es geht durch, dass immer mehr Leute, und ich meine, wir sind bald schon bei 20% zu Lützeburg, immer mehr an der Armutsgrenze rutschen, und dass immer mehr Sozialbutiker müssen abgesicht gehen, auch für Leute, wo eben wie sie immer nach nie dazugehört tun, und wir kommen immer mehr in die Mittelschicht. Dafür, und wir haben schon den Noventieren, mussten Index erhalten bleiben, für die steigenden Lebenskosten können zu bezahlen. Aber dann ist das schon für Haut mein letzter Punkt. Die Arbeit muss können, also wie so, auf der Arbeit muss sie respektvoll behandelt gehen, ohne Mobbing und ohne sexuelle Belästigung. Das sind Aspekte, die ich will an meiner Arbeit als engagierte Piratin will, auf die Liste holen. Und ich sage nicht merci für Ihr Vertrauen. Last but not least haben wir noch den Mann von den zwei Kapen, nämlich der Raymond Remakel, den sich auf Themenbereich Handicap präsentiert. Und ich gebe dann dem Raymond Bühne überlassen. Also. Geht nach tipptopp. Ja, guten Abend. Also, wie gesagt, ich habe mich aus visiblen Gründen gemeldet für das Thema Handicap. Ich wollte die ganz spezifisch vom Behindertenbeauftragten schwätzen, da das etwas, was mir ganz viel Herz liegt. Es sind seit über 20 Jahren eine große Föderation von Behindertenorganisationen vertreten, wo ich auch am Komitee bin. Und wir sehen immer, dass der Behindertenbeauftragte fehlt. Der Behindertenbeauftragte gesehen ist als ein Art Ombudsmann für Behindertenfrauen. Ich gesagt in all das, dass bei den gebündelten Frauen immer irgendwie so schiffer eine gute Welle nur, aber kein richtig bis zum Schluss durchgeht. Das hängt besonders von dann irgendwann den Kompetenzbereich von einem Minister auf den anderen Minister überspringt. Du hast dann am Banker Chemie zuständig. Und da gesehen ich ganz wirklich immens gut den Behindertenbeauftragten, den interministeriell kann agieren, aber auch soll agieren. Hier soll im Terra aktiv sein, für direkt der Regierung zu sagen, hey, das, was er da macht, das ist nicht an der Reihe, an dem Punkt für die Behindertenleute. Ich denke, wenn ich auf von Behindertenleuten schwätze, dann schwätze ich nicht allein von Rollstuhlfahrern, ich schwätze von der Behinderung am Globalen. Ich schwätze von Leuten, die deaf sind, ich schwätze von Leuten, die nicht gut gesehen. Ich schwätze von Leuten, die mentale Kapazitäten reduziert tun. Ich schwätze aber auch von unseren Eltern, ich schwätze von unseren Kindern, ich schwätze von unseren Oma und Opa, die durch den Alter zum Beispiel nicht mehr können, ob ein Bankomat, weil ein ganz selbstverständlich geht, für uns alle Guten ist, ob ein Bankomat Geld aufheben gehen. Die mussten dann an die Gische gehen, sie mussten extra bezahlen. Und für was können sie nicht auf den Bankomat gehen? Aber ganz einfach, weil sie altersbedingt nicht mehr so gut gesehen sind. Sie sehen nicht mehr, was im Bankomat steht. Da wäre es einfach gut, und das wir einfach umzusetzen, wenn der Bankomat eine Spruchausgabe hätten. Da könnten sie hören, was sie machen könnten. Das wir so banalen Dingen, aber scheitert für ihre Menge wie so oft und eine klare Vorgabe von der Regierung auf ihren allen Dingen um gute Wille von den Banken. Merci. Merci Raymond, dann Hudalo Meichkeet die stellen en Kanot, dat kein damit so 5 Themenbeauftragten, die ich gefallen mat ja, nee oder Enthalung zu wählen. Den Gilles könnt dann auch schon mat der Ohren rundem. Dann an direkt sobald der do de Wahlgang un ass mengenech werden auch schon die echt Resultate hun, die da vum als dem Kongressbüro werd präsentiert kreen. Ja. So, dann 3 Wahlen gouf schon ausgezählt. Das wäre dann mal für die Sprecher, du hast den Starsky mit 96,7% von den Stimmen zum Sprecher gewählt gehen.
Dann die Wahl zum Koordinator, du kriegst den Mark 100% von den Stimmen. Und bei der Wahl zum Tresorier kriegt der Gilles 96,4% von den Stimmen. Ah ja, lass ich mal weiter erzählen. Da kannst du mengeriert anders sein. So, dann ist auch das Resultat von den Präsidiumsmembern, also auch leider hier. Du hast Mandy mit 76,6%, den Daniel mit 78,2% und der Remo mit 76,6% gewählt. Gratulation. Hallo, während wir die anderen nachzählen, hält den Sven der schon sein Red, wo am Anfang nächste Punkt im Ordre du Jour ist. Merci. Merci Christian, liebe Kolleginnen und Kollegen, wie ich 2019 nur 10 Jahre dezidiert hat, mich von der Präsidenz von der Partei zurückzuziehen, hat ich nicht geduld, mit welcher Vitesmeister hier entwickeln. Das ist der nächste Kongress, den ich an 13 Jahren bei der Partei miterleben, außer der Gründungskongress, wo man still beisetzen. Das meine ich seht viel über den Zuspruch aus, den wir die letzten Wochen, Monate und Jahren entwickeln konnten. Viele neue Members, viele neue und engagierte Gesichter, genauso auch bestehende Members, alle Guten davon Teil von unserem Succès an den letzten Wahlen und an den letzten Sondagen. Der Politmonitor reduziert Politik ganz gern an immens op pur Gesichter. Me Politik als viel méi. Politik als Madene schaffen, schwätzen, diskutieren, an Haiians do richtig Kompromisse ringen. Ich bin hofrig, an einer Partei zu sehen, die hier Membre bei wichtigen Fragen beteiligt. Die einzige Partei, die ihre Worte an der Chambre zu den Verfassungsfragen von ihren Membern entschieden gelost hat. Eine Partei, wo auch Meinungsverschiedenheiten können ausdiskutiert gehen, ohne dass es immer direkt einen Skandal an der Öffentlichkeit gibt. Liebe Kolleginnen und Kollegen, mengeriert soll aber nicht nur ein Pannenleben von der Partei belichten, noch nur Bausen und vor allem nur 4 gucken. 2023 wird als Partei für einen Challenge-Stoff hier sowohl an den Gemengen wie an den Chamberwahlen zu beweisen, dass wir Sondagen nicht nur erfüllen, aber übertreffen können.
Dafür muss man klare Kompass haben. Wir müssen den Fanger do an die Wunde legen, wo das Regierung an der Fufirrun versucht tun. Wir müssen pragmatisch, verständlich und realistisch Antworten bieten an den Bereich der Kaufkraft, der soziale Frieden, Logement und Mobilität und Digitalisation. Dafür erlaubt man, liebe Kolleginnen und Kollegen, mengriert, an das 3 große Bereiche abzudelen. Ganz ohne zu sagen, dass all die anderen Themenbereiche wie Gesundheit, Außenpolitik oder Tierschutz manner wichtig wären. Ich werde auch auf das ganz kurz zurückkommen, mit das wichtig, die großen Sujets, und das haben wir auch an den letzten Sondagen gesehen, mit richtigen Antworten zu belegen und nicht nur zu ignorieren wie in der Vergangenheit. Die Politik von der aktuellen Regierung ist unverantwortlich, wenn es um Kaufkraft geht. Und damit riskieren sie am Umkehrschluss den sozialen Frieden, den immer den Atout von Lützeburg war und doch bleiben muss. Der soziale Frieden ist das, was Lützeburg attraktiv gemacht hat. Nicht, dass bei der CSSF der Portier Englisch kann, nicht, dass wir an einem Land leben, wo die Wege so kurz sind. Sagt, das kann helfen, aber der soziale Frieden, das habe ich dann nicht alle 3 Monate eine Erhöhung von ihrer Pai Kämpfe kommen sind, weil Kaufkraft ausgeglichen wird, Kaufkraftverlust ausgeglichen wird. Das ist der Grund, für was Lützeburg an der Vergangenheit so erfolgreich war. Und dafür, liebe Kolleginnen und Kollegen, den Indexklau darf nicht geschehen. Am Platz über Steuerkredite bei den Privatleuten zu führen, hätte müssen den Index beibehalten und dafür Betrieber durch Steuerkredite oder Subventionen zibliert entlasten, anstatt mit der Gießkanne über das Land zu führen. Was das Regierung nämlich möchte, und das ist pervers, sie trennt den Index an den pure Indexen ab. Und wir riskieren, dass ein Indexklau über 2024 nicht mehr weitergeht, aber dass man zu keinem Wechsel an der Regierung kommt, dass man dem Indexaufbau, dem Aufbau von sozialen Garantien an den nächsten Jahren werden nachgucken müssen. Und dafür braucht der Wechsel an der Regierung 2023. Wir proposieren ganz klar, die Kleinpaien komplett zu entlasten. Weil auch die Indextranche länger ist kein Garant für soziale Gerechtigkeit. Zu viel sehr klammen Preise, zu großes Scheier, zwischen denen mit gut nicht, an denen mit den Bussen abgängen. Langfristig wird Grundeinkommen eine nachhaltige Lösung für all die verschiedenen Maßnahmen zusammen zu feiern und das die Bläher zu verbessern. Weil das aber kurzfristig nicht mehr zu machen sind, fordern wir ganz konkret, den Mindestlohn steuerfrei zu gestalten. Das gibt alle Personen unter dem Medianlohn rund 720 € pro Jahr mehr an die Tisch stellen. Direkt. Nur so, Damas, Sven, pass auf, das kostet. Wir sind an einer Krise, das kann doch keiner sich leisten. Aber die Steuerverwaltung hat das nicht ausgerechnet. Und die Steuerverwaltung kommt zum Schluss, dass die Mesure rund 300 Millionen € pro Jahr kosten. So will ich nicht polemisch sein, und das mit anderen großen Ausgaben von unserem Staat vergleichen, aber die könnte Kalkül sicher selber machen. Aber die Steuerverwaltung hat einen anderen interessanten Kalkül gemacht, nämlich das, was geschehen, wenn die Progressivität von der Steuertabelle über die ersten 100.000 €, wo auch 200.000 € bei bestimmten oder gepackten Koppeln, verlängern. Wenn Progressivität vielleicht reicht bei 400.000 € abhalten mit einem neuen Spitzensteuersatz. Aber wenn das geschehen, liebe Kolleginnen und Kollegen, dann geht das bis zu 500 Millionen mehr bringen, laut den Kalkülen von der Steuerverwaltung. Wir hätten also ganz konkret die Möglichkeit, die auch mit den Steuern ein mehr soziales System zu schaffen. Es fehlt aber leider Haut und politische Willen von dieser Majorität. Wir Piraten geben nicht umgehen, genauso wie wir weiter für eine einzelne Steuerklasse kämpfen werden. Und dann die 7,5 Cent um Brennen, sondern Benzin. Das Tagsgeld wird schon gesagt. Also ich habe selten so eine dämliche Mesure gesehen, die eine Regierung beschlossen hat.
Das 7,5 Cent sind direkt an Taschen vun de Petrolsriese geflossen. Sobald kein Impact op Preis op der Pumpel gewiesen, an dofir bleiwe mir bei als Forderung nur engem christlichen Klimabonus, den dee Leiit entgéint kënnt, déi wéineg verbrauchen, weil se sech gonet recht leeschte kënne fir Emoio an Vakanz ze fléien, an dofir awer d'Verschwendung vu Ressourcen oder Luxusliewen géif besteiere mat dem Impact, den et Tatsächlich op als Klima huet. Mir gin nämlich an die nächste Wahl mat ein klore soziale Profil, den sich op zueller Fakte baséiert, Klimakatastrophe am Erbehalt erken einfach Bord von der Stroß vergise werd. Liebe Kolleginnen und Kollegen, ke vergissen Dirf mor am Logement. Die aktuelle Regierung wie auch die Regierungen fir Drun hunnet verpasst, es fir die jüngste Generation Lützeburger Lützeburgerinnen zu machen. Die Generation, die nicht nach von Ältere können alle guten in Haus oder in Terra irwen, respektiv viel mich spät überhaupt über den Erbschaft schwätzen wie nach früher. Schwätze von ihr, weil die erinnert dich alle guten und die schönen Video vom Xavier Büttel, wo der Dame, die nur ein Logement gefragt hat, die gesagt hat, hey, die hat ja keinen kaufen, respektiv treiben das auf spitzt. Die polemische Antwort das, wen et irft er selber schuld. Dat kann et doch net sinn, liebe Kolleginnen und Kollegen. Et kann doch net sinn, dat die nächste Generation just nach derfen Dr hoffen es ziewen, während all die Äner Bord von der Straße Schuhe gelos gehen. Wir sind keine Gesellschaft, wo Ungerechtigkeiten dürfen verdeift gehen an dofir, liebe Kolleginnen und Kollegen, muss man de Logement ugehen, weil sonst geht es riecht an eine Katastrophe, die letzte Regierung hätte Miste gesehen. Wir mengen einfach immer dann so gemacht und an dem sie gesagt haben, 60% von den Leuten sind auch proprietär. Ja, mit all Generationen gehen bald doppelt so viele Leute, die noch kommen. Das ist aus 60% proprietär, die ganz sicher just nach 30% proprietär. Und aus 30% proprietär ist die nächste Generation nach 15% proprietär. Aber was haben wir da geschafft? Man nicht viel. Und da haben wir wirklich die Leute bärendenkst gemacht. Das Katastrophe hat sie gesehen. Wir müssen mehr bauen, wir müssen mit dich bauen, wir müssen raisonabel da bauen, wo es Sinn möchte. Und das hat die Regierung verpennt. Es geht nicht durch all Jahr dieselben Projekte. Und ich weiß nicht, wie oft der Markt an Echelo schon das Projekt Elmen gewiesen kruten. Wie oft man Wohnen mit der Wolz gewiesen kruten. All Chaos steht an irgendeinem Excel-Tableau vom Logementsminister, die nämlich Projekte immer rüm. Da machen wir ein Gesetz, wo wir von A auf B schieben, und da wird das Projekt rumgezählt. Heute oben am Klartext wird die Regierung so ganz höflich, sich ganz stolz auf die Schulter klappen und so, wir bauen an den nächsten 10 Jahren 6000 Sozialwohnungen. Das sind da 600 Jahre, wir bräuchten da 3000 Jahre. Wenn wir den Lachwelten zufuhr von den letzten Jahren, bräuchten wir da 6000 Jahre. Die Regierung möchte an 10 Jahren das, was man in einem Jahr müssen hinkriegen. Da das richtig gut geschafft, dafür muss sich auf die Schulter klappen. Es geht also nicht durch all Jahr dieselben Projekte immer anzuweihen oder unzuschwätzen, wenn da kein Projekt beikommen. Wir müssen alles darauf setzen, dass jeder die Möglichkeit kriegt, sich den eigenen Feierwand zu leisten, wann er das will. Dafür muss man so mit dich bauen, wo es Sinn möchte. Wir haben auch. Wir müssen all die Terra mobilisieren und dürfen nicht nur gucken, wie ein paar Mega-Reicher und Buckel von den nächsten Generationen den nächsten Benefis machen. Wir brauchen eine nationale Wohnungsbauinitiative zusammen mit allen Akteuren, für so mehr öffentliche Wohnungen zu bauen, die da per Mietkauf verlohnt können gehen, als 10 Euro der Meter Carré stehen trotz Inflation nach immer Programm. Für das umzusetzen, haben Piraten konkret Proposen an die Chambre abgebracht. Für Baulandspekulationen uninteressant zu machen und aber die Rechte von Familien zu schützen. Wir wollen Benefice allein auf Transaktionen reduzieren und nicht Echtkäfer mehr einfach machen, sich etwas leisten zu können. Dafür muss die reduzierte TVA nur gepasst genauso wie der billigen Akt. Aber weil nicht jeder an der Stadt oder in einem anderen Ballungszentrum wohnen kann oder will, muss man die Mobilität zwischen Wohnen, Arbeit, Acker und Hobby verbessern. Das geht über mehr Mobilitätsoffer, die mehr sibliert genutzt gehen. Es müssen nicht immer eitel Bussen durch das Land fahren, wenn durch Digitalisation zum Beispiel Offer mehr präzise und demont passen.
Für alle muss man verstärkt op Multimodal offere setzen, wo och den Auto fir de Weh op de Park entreit en Deel kasinn. Geneso wie de Wëlle et muss sinn. Mobilitéit verbessern hecht ze Summen ze schaffen an net den egent den anderen auszuspielen. Et hecht der Wortregeln durchzusetzen, a wann ich am Moment mirken. Dat Poli lewer e fehlende Reflektor hënnechte Pneu vun engem Wëllo protokolléier. Wie die 1,5 Meter Mindestaufstand, dann lebt eng Skifeld dat als liewensgeféierlech. Mobilitéit profitéiert natürlich Jo vun awer Manner Leiit Infrastruktur muss benutzen, an dodurch kann sech dann noch Wunnen an Schaffen dezentraliseieren. Dofir brauchen wir, und werde ich net wundere bei den Piraten, Digitalisation. Digitalisation ass méi wie nëmmen ein Dokument digital können auszufüllen oder zu erschreiben. Das auch méi wie E-Banking oder E-Commerce. Digitalisation vom Staat muss am Ende von alle Bürgerinnen und Bürger sein. Es muss jeder rangen de Probleme mit Alternativen oder Hölle wofreieren. Mit Digitalisation wird eben noch Potenzial Leben immens zu vereinfachen. Wenn die Ukraine et am Krieg fertig bringt, hier Kartidentität an ihre Pass an der Wallet von den Handyen zu freieren, da muss mir als Lützeburg am Frieden dat auch kreieren. Wenn an andere Länder ein Betrieb kann an 3 Minuten gegründet gehen, dann muss mir dat genauso können matchen. Wenn die Monden am Ausland direkt digital erfasst gehen, dann dürfen die bei uns nicht nur als ich ausgedrückt gehen, für dann eine Antwort per Kurier zu kreieren. Wir müssen prinzipiell für die es wollen, all offiziell Briefe durch eine elektronische Lesung ersetzen. Der Staat muss aber auch Betriebe unterstützen, die nächsten Schritte zu machen. Dazu gehört, innovative Lesungen abzumachen, dadurch Betriebe sie benutzen können, um am Privatsektor zusammen zu schaffen, wenn die weil innovative Lesungen hat, am Platz Bornea teilst du, gegen den Privatsektor zu schaffen, an Opportunitäten direkt zuzumachen. Di merkt okay, wo kein Halbwort benutze schon net vu Blockchain geschwert, net vun AI, net vu Quantum Computing, mé ganz vu pragmatischen Lesung zu setzen. Weil Lützeburg wird eine Weide weh für sich, und du musst mal sehen, den nächsten Schritt gehen, man überhaupt kennen über AI oder Quantum Computing oder Blockchain, wobei ich immer erklären muss, wofür Blockchain dann soll gut sein, wenn der Staat sowieso als Authority of Trust, als, sorry für mein Geek wieder, wir Piraten sind bereit, für es pragmatisch umzupacken, ohne unnötig schwer, die kein versteht, wo kein weiß, was der Hand stößt, und ohne dem letzten Trend drin zu laufen, mit nachhaltig am Ende von allen Leuten. Eine Digitalisation, die jeder mithält. Und alle Kolleginnen und Kollegen näher durch zum Aufschluss kommen, aber nach einem kleinen Tour de Table über die anderen Themen, die aber so die Aktualität rezent beeinflusst haben. Ich meine, bei der Santé bleibt nicht viel zu sagen. Wir müssen das Krisenmanagement nach einkehr evaluieren. Wir müssen gucken, was als richtig gelaufen, was als schief gelaufen. Wir müssen hanfroen, wie teilweise Kontrakte da freihändig Vergigungen, wo wen die gut, wie sie kommen. Ich meine, wir haben gerade eine Affäre, die nennt sich Chef da Costa Affäre, wo Abflussnahmen geht. Da muss natürlich immens aufpassen. Und dafür sind gerade Krisen immens gefährlich, weil da natürlich Kontrakte ein bisschen mehr flexibel vergehen. Und dafür muss man ex post umso mehr genau darüber gucken, ohne engere Prosch haut zu machen, mengen ich also die Rolle von der Opposition für zu erfroen, a wann etwas schief gelaufen ist, dafür zu sorgen, dass es nach einkehr schief lief. Etwas, was schief gelaufen ist, kann ich vielleicht nicht mehr gut machen, aber wir können auch verhindern, dass es nach einkehr geschieht. Und dafür sollte man darüber passen. Der Zweite, ob die Regierung mit einer Impfpflicht kennt oder nicht, das weißt du selber, mengen ich nicht. Das ist ein Thema, wo als Membre ja eine relativ klare Meinung haben, wo wir als Deputierten sich da auch von Anfang genug geschlossen haben. Wir sind weiter für freiwillige Vaccinationen für die Leute, die es wollen. Ich persönlich encouragiere, ich warte just darauf, dass der 4. Booster für mich selber abgeht, weil meine letzte Boosterimpfung ist mehr wie 6 Monate hier. Ich freue mich, ob die Regierung wird, vielleicht auf den Ausbruch von der nächsten Variante BA6, dann, weil wir gesehen haben, in Portugal wird geschieht, wenn den Booster zu lang am Frigo liegen lässt.
Dann Chatkontroll des Tags gehört alles gesucht, weil dazu zu so geht, das wahrscheinlich die gefährlichste Legislation, die am Europaparlament negoziert wird. All als Chatverleif sollen in dem Vierwand gegen Kannerpornografie 40 Goen durch sich können gehen. Wie meint, dass irgendeine Kriminellen eine Chatplattform benutzt, wo Chatmessage können mat gelesen gehen, man den als definitiv aus dem letzten Jahrtausend dann nicht verstanden, dass doch Plattformen gibt, wo das nicht geht. Das heißt, was geschieht, die unschuldigen Leute kriegen alle Briefe abgemacht, in Zukunft das digital Briefgeheimnis an Tom geklagt, und vielleicht ist das doch der Plan von ihnen. Vielleicht ist es der Plan insgeheim, dass man da der Postrem subventionieren, an dem man die Leute so schickt den analoge Brief, weil du göllen der Grundrechte, wenn der digital kommuniziert, sind der Grundrechte für Ton. Das kann doch nicht Digitalisierung am Jahr 2023 sein. Zweitletzter Punkt, ein Thema, das doch immer mehr akut geht, als das Haus brennt. Das ist kein Euphemismus mehr, als das Haus brennt wirklich. Wenn an Indien Temperaturen jenseits der 50 Grad gemost gehen, dann geht immer das Lebensmittelsicherheit für Millionen von Leuten angefordert. Das ist kein Abstrakt, der Klimawandel ist eventuell da, nee, da sind wir an der Klimakatastrophe. Wenn 30 bis 40 Millionen zusätzlich das Jahr Hungerwerte leiden, wenn es Temperaturen über 50 Grad, dann heißt das, dass man an der Katastrophe kommen sind. Da geht es nicht mehr schön zu schwätzen, wir sind da. Wir schwätzen nicht Lützeburg leid schön. Wir haben immer den Gag gemacht. Ich meine, ich habe von als Studenten von die letzten Jahren den Gag gemacht. Es wäre ja schön, wenn Holland geht aufsaufen, dann hätte man von 11 Platz streamen. Meine lieben Kolleginnen und Kollegen, das Problem ist, so schön meine ich schwer das nicht, weil das geht bedeuten, dass man höchstwahrscheinlich auf viel mehr Territoire in Zukunft viel mehr Menschen müssen bringen, die alles verloren hätten. Aber wenn er meint, dass die Flüchtlingskrise vom Ukraine-Krieg dramatisch Ausmaßen hat, da guckt ihr ein weil Klimakatastrophe für Flüchtlingsbewegungen wird mit sich bringen. Leute, die alles müssen zurücklegen, für just nach irgendwie überleben zu können. Da muss man einen anderen halten, und wir müssen alle Guten da eine Hand mal packen. Und das geht dadurch, dass man selber Responsabilität wollen, mit für und alle. Muss der Staat seine Responsabilität überholen. Wir müssen die nötigen Projekte auf den Weg bringen, dass man nicht mehr Sondersreden halten, dass man tatsächlich einen anständigen CO2-Preis und der sozial gerecht ist. Dafür schwätzen wir Piraten als seit über einem Jahr ganz konkret für einen Klimabonus aus, wo die Leute, die Männer konsumieren, teilweise weil sie nicht können, weil sie nicht mehr können konsumieren, haben nur einen Bonus am Ende vom Mond tun. Und die Leute, die Raubbau auf unserem Planeten beginnen, dass die den Raubbau eben noch müssen kompensieren. Und da wir hoffentlich dann ein anderes Verhalten im Dach legen. Als das Haus brennt, wir müssen aufpassen, dass es nicht zu einem Großbrand geht, mit dem man das Feuer nach gelöscht kriegen. Dafür muss man die Klimaziele anhalten. Dafür brauchen wir technologische Lösungen. Wir brauchen Schifferien, die man am Boot setzt. Und wir müssen dafür sorgen, das Feuer so sehr wie möglich auszukriegen. Und dann. Und alle Kolleginnen und Kollegen, ich will euch nicht nach mir lang zwischen dem Pad an ihr stehen und ich kriege noch Wahlresultate mitgedeelt. Das Thema, was dieser Tag alle Guten betrifft, ist natürlich die Ukraine. Heute Morgen hatten wir die Chance, den Präsident Volodymyr Zelensky zu hören an der Chambre. Und auch da noch schon viel dazu zu sagen. Ich werde das nicht nachhalten, so sind wir in 10 Minuten in der Weg. Was aber wichtig ist, ist zu sagen, dass Lützeburg alles muss machen, für seine ukrainischen Kollegen zu helfen. Und für allem auch, dass die Ukraine ein europäisches Land ist. Wenn irgendein von euch Propaganda hört, die Ukraine wäre kein demokratisches Land, wäre kein ukrainisches Land, das wäre voller Neonazien, ich weiß nicht was. Ich kann nicht sagen, ich war selber da. Ich habe die Ukraine als ein weltoffenes Land erlebt. Ich habe die Ukraine als ein Land erlebt, das klar nach Westen gerichtet war. Ein Land, das demokratisch ist, das an transparenten Urnen wählt, wo es kein Bleistift damit Bicker gibt, wenn er seine Wahlzettel ausfällt. Ein Land, das ohne Zweifel und ohne Dut direkt internationale Observateuren auf seine Wahlen invitiert,
für eben noch den Testat zu kreen. Ein Land, wo Menschen sich nur ein besseres Leben sehnen. Ein Land, das digital viel mehr möchte wie Lützeburg, und das, obwohl sie mit viel Männern gestartet sind. Ein Land, das seinen Platz in Europa gefunden hat, an haut Opfer von einem unprovozierten Konflikt ist. Von einem unprovozierten Krieg 2014. Wir müssen uns bewusst sein, dass ein Krieg in Europa für Gipferen Auswirkungen hat. Wir müssen die sozial gerecht halten. Wir müssen dafür sorgen, dass die Leute, die es brauchen, die nötige Unterstützung kriegen. Wir müssen uns auch bewusst sein, dass der Krieg nicht zum Null-Kostenpreis zu tun ist. Aber wir müssen klar als ukrainische Kollegen und Kolleginnen unterstützen, wo es nicht mehr geht. Dafür für eine Anekdote, für vielleicht den Schluss zu machen, wir drüben Mia habe ich schon gesehen, was ganz geckig ging, als wir schon gefangen haben zu schwätzen. Ich war den Weekend für die Chamber bei der NATO-Parlamentarischen Versammlung zu Vilnius. Ursprünglich hätte man so Kiew sein, das Weekend. Die versteht, dass das nicht möglich war. Und trotzdem war eine ukrainische Delegation da. Und ein von den Deputierten aus der Ukraine, Galina Mikhailjuk, ich hoffe, ich habe Nummer richtig ausgeschwärzt, als bei mir kam und hat der Reichswert zu mir gesagt, dass Sven, how is your daughter? Ein ganz menschlicher Moment. Ich habe mir gedacht, bei mir kommt, direkt mal über die Kriegschwätze, was Lützeburg machen, wie wir ihnen helfen können. Weil so keine Sekunde haben verschwendet für Lobbyarbeit für die ukrainische Kurs zu machen. Und die erste Frage, die man gestaltet hat, das selber Mom von 3 Kindern, war, wie geht es den Mädchen? Und das weiß, dass Zwischenmenschlichkeit noch immer hoch zu halten ist. Und dass wir es nicht mit abstrakten Zahlen zu dienen haben, mit dat Alldodischen an der Ukraine ein Mensch mit Familie ist. Und dass wir die Krise so sehr wie möglich müssen abhalten, für dass wir nicht nach einer Eskalation werden gesehen. Aber leider geht das nicht mehr, an dem territoriale Integrität von der Ukraine hergestellt wird, an den russischen Aggressor bis 100 Grenzen zurückgedrückt wird. Leider. Ich gebe mir wünschen, die Welt wäre irgendwie schön am Moment, aber für die Welt ein besser geht, dafür setzen wir uns an. Nicht nur Haut, nicht nur Mut, aber auch naiver Mut. Ich freue mich drauf. Vielmals merci. Hunlynner 2 Wahlresultate heute verkönnigen, und da können wir über Pat gehen. Das wäre dann einmal der Satzmemberin Marie Macht aus mit 74% von Stimmen an den Charles aus mit 80,4% von den Stimmen gewählt. Gratulation. Und dann für Themenbeauftragten, du hast den Chris mit 81,4% gewählt. De Steven mat 85,2, de Mattis mat 89,1, Marie macht mat 85,7 an der Remer mat 98,2%. Felicitation. An dummert werde Kongress lo aufgeschloss. Ja, ah ja, Megine Pat, gischnittischer, sogar veganer, vegetarisch, alles do. Guten.